get your nose across in those top 3 spots. They're heading your way at the 200-meter hut. What's the view from there? Well, it's a splendid view in the afternoon sunshine on this delightful course. Spitze den Hauch von einem bisschen vorne, aber dann kommen schon die Italiener ihnen auf den Fersen und dann sind da auch noch ganz viele andere Boote in der Zahl, 4 noch mit dabei. Selbst die USA auf den Außenbahnen sind da noch mit dabei. Und jetzt heißt es Stimmung machen für narrower and narrower. Australia didn't want to be dropped. They're trying to push back, waiting by nose. Here come the Australians charging the finish with Spain. A photo finish for Lithuania, Australia and Spain. See. Und auch hier sind es wieder nur 15.000stel Sekunden, die den Platz 2 von Platz 3 trennen. Also wir sehen es gerade hier mit dem bloßen Auge des Fernsehens und ohne unsere Zielkamera schlicht und einfach überhaupt nicht zu erkennen. Also they're kids, so I want to do a little shout out here from Team Canada. They're about to race next. So, ihr Lieben da draußen auf der Strecke, jetzt kriegt ihr was zu tun an der 200-Meter-Marke. Und Tanja, du hattest vorhin erwähnt, dass es auch Leute neben der Tribüne gibt. Na klar, es gibt aber auch Leute vor der Tribüne. Da stehen auch noch mal Hunderte von Menschen. Also Finals 100 mehrmals hinbekommen, dass von da, wo die Leute stehen, die stehen nämlich ab der 250-Meter-Marke vorne. Well, Hungary coming into this as world champions, but you wouldn't know it at the moment. Germany leading with such fluidity. Over to you. Well, Deutschland in the lead here, flanked by Canada, flanked by Hungary, watch out for Finland. This is where it counts. Last 10 strokes here, it will be Germany across the line, followed by Hungary, followed by Canada. Quad here, but quality and quantity should never be confused. And off they all go, and we'll know in just under 500 meters time who the remaining 3 are. C'est pas mal du tout. Alors, ils viennent. Nur 3 dann im A-Finale teilnehmen, ihren Bug nach vorne geschoben und innen auf den Fersen sind die Slowaken. Portugal und die Slowakei also im Moment in Führung. Well, Slovenia looked to me the crew to watch, actually very slick indeed. Lots of rhythm and dynamism in that. To the line. Portugal, Slowakei und die Polen, das sind die 3, die im Moment vorne sind, aber dahinter liegen They're all coming down to the line. Nothing between them. It might be. Oh my goodness. Too close to tell. I do think that Portugal was definitely Czech Republic, but I don't know in so which tough order. to tell. We're just off, and the results are coming in. First place to Portugal.